Die besten Locations für Kulturveranstaltungen sind momentan unsere Parks. Das erkannte man auch in Vösendorf und initiierte den Kultursommer mit dem Kulturpicknick im Schlosspark. Bei freiem Eintritt werden jedes Wochenende Konzerte geboten. Dieses Mal war die junge Künstlerin Roxanne Zankovic zu Gast im Schlosspark Vösendorf. Mit ihrem Programm Violibe verzauberte sie das Publikum. In welche Richtung geht Ihre Musik? Das ist immer die schwerste Frage, die meine Musikerin stellen kann. Aber ich würde sagen, es fließen aus unterschiedlichen Stilen Elemente ein. Also einerseits definitiv aus dem Folk, aber auch aus der Klassik, aus dem Country, aus dem Rock. Eigentlich, was auch immer mir gefällt, greife ich auf und verwende es. Dabei hat die Violinenvirtuosin auch einen Koffer, in dem sie die Requisiten für ihr Programm verstaut hat. Zu jedem Song gibt es nämlich auch eine Geschichte. Mein Programm heißt ja Violiebe, es handelt also von der Liebe. Und die hat sehr viele Facetten, es können sehr schöne Sachen sein, die man da erleben kann, aber es gibt auch viele weniger schöne Dinge oder Dinge, die man aus politischer Richtung auch hinterfragen kann, auf Themen eingehen kann. Und das versuche ich in Geschichten, mit Requisiten, auf schöne Art zu teilen. Und was hat es denn mit dem kleinen Gartenzwerg auf sich? Das ist eine Requisite für einen Song, den ich geschrieben habe. Der heißt My Front Garden und es geht dabei um die Magie, die im Vorgarten passiert. Und da ist der Zwerg das Sinnbild dafür. Welche Geschichte verbirgt sich hinter dem Kondom? Da geht es in einem Song um ungewollte Schwangerschaft und das ist ein Coversong, ein sehr alter Song an und für sich, ein historischer und ich nehme das zum Anlass, über Frauenrechte zu sprechen, über das Recht auf Abtreibung, das ja mittlerweile zum Beispiel in Polen gerade ganz aktuell stark beschnitten wird und erklärt, dass wir uns halt einfach als Frauen oder überhaupt als Menschen einfach immer stark machen müssen dafür, dass die Rechte, die wir haben, auch bleiben. Agreed.